Ach so, ja, wir waren schon in drei so Häuser. Also da, wo wir die Steintafeln gefunden haben, die drei Stück. Aber Karten hat er uns keine gegeben. Wär etwas leichter, wenn wir Karten hätten. Dann dät ma die anderen zwei auch noch finden. Jetzt müssen wir mal. Jetzt müssen wir mal zum Mix hier. Das ist der da. Saturas schickt mich. Raven ist in den Tempel vorgedrungen und hat das Portal hinter sich versperrt. Saturas meinte, er hat seine Kenntnisse über den Tempel von einem Geist erlangt. Bei Adanos. Er muss den Hohepriester Kardimon beschworen haben, um ihn nach einem Weg in den Tempel zu fragen. Laut den Aufzeichnungen hatte er sein Grab in den Höhlen unter der Festung. Du wirst es ihm gleichtun müssen. Aber Kardimon kannst du nun nicht mehr befragen. Das Grab des Kriegerfürsten Quarhodron soll im Westen des Tals liegen. Du wirst es finden müssen und Quarhodron erwecken. In diesen Inschriften hier ist festgehalten, wie ein Gläubiger Adanos einen Geist beschwören kann. Glaubst du, das klappt wirklich? Ich habe schon viel wirres Zeug gelesen. Zum Beispiel die Schriften von Y'Berion, dem Anführer der Bruderschaft des Schläfers. Aber dem Verfasser dieser Schriften glaube ich jedes Wort. Die Bruderschaft des Schläfers hat nicht nur Lügen verbreitet. Den Schläfer gab es wirklich. Es waren auch nicht ihre Lügen, die sie unglaubwürdig gemacht haben. Es waren ihre Worte an sich. Die waren mehr verworren als glaubhaft. Sie zeugten von dem übermäßigen Gebrauch des Sumpfkrauts, das sie rauchten. Es ist die Ernsthaftigkeit und Besonnenheit in den Worten dieser Steintafel, die mich davon überzeugt, dass dieser Mann hier die Wahrheit schreibt. Warum Quarhodron? Warum nicht gleich den Hohepriester Kardimon? Raven hat mit seiner Beschwörung das Grab von Kardimon entweiht. Davon können wir ausgehen. Wir müssen uns einen anderen Geist suchen. Ist das wirklich dein Ernst? Ich will nichts unversucht lassen. Wenn auch nur der Hauch einer Chance für uns besteht, einem der Erbauer zu begegnen, dann müssen wir das tun. Raven hat es ja auch geschafft. Angenommen, ich wollte diesen Geist beschwören. Was müsste ich tun? Finde Quarhodrons Grab im Westen des Tals. Mit den Worten der Totenwächter, die ich dir hier aufgeschrieben habe, wird sein Geist herbeigerufen. Das wäre auch schon alles. Jetzt müsstest du nur noch das Grab finden. Viel Erfolg, mein Sohn. Wie war das nochmal mit dem Kriegerfürst Quarhodron? Du sollst sein Grab finden und seinen Geist mit den Worten der Toten. Ich habe dir. Ja, das haben wir schon verstanden. Jetzt kann man noch die Sprache lernen. Lehre mich die fremde Sprache. Die hohe Sprache der Priester ist wahrhaftig sehr schwer zu verstehen. In der Sprache der Priester sind vor allem heilige Schriften verfasst, die die Geschichte und Magie der Erbauer erklären. Jeder dieser Texte ist eine wahre Kostbarkeit, wenn man ihren Sinn versteht. Das kostet uns 15 Lernpunkte, die hätten wir. Geh hin und erprobe dein neues Wissen. Du wirst sehen, dass die Schriften der Erbauer nicht länger ein unlösbares Rätsel für dich sind. Gibt's denn noch eine her? Lehre mich die fremde Sprache. Es gibt nichts mehr, was ich dir noch zeigen könnte. Du beherrschst jetzt die Sprache der Erbauer. Ach so. Gut, wir kennen die Sprache jetzt komplett. Und somit können wir jetzt auch die ganzen Steintafeln benutzen. Pass auf. Steintafel der Stärke. Plus 6, das hört sich doch gut an. So, dann hätten wir da noch Bogenschützen. Lebensenergie hätten wir sechs Mal. Das macht uns um einiges mächtiger. So, dann können wir noch Magie ausbauen. Achso, das kann uns nix helfen. Haben wir denn? Achso, mehr haben wir nicht. Ja, was machen wir denn jetzt? Die Orks im Canyon. Ach, die müssen alle verschwinden. Ja, das wird net so lustig. Das sind aber, glaub ich, nur noch Schamanen. Und wir sollen den Kriegerfürsten Quarotron zum Erwecken. Wo der ist, das weiß ich zwar noch net. Im Westen. Also im Westen soll sein Grab sein. Okay. So, pass auf, wir haben drei Häuser haben wir schon erreicht. Also wir waren in der Bibliothek, waren wir, die ist im Canyon. Das Haus der Krieger, ich glaub, da waren wir auch schon, das war im Sumpf drin, net? Oder? Wenn ich mich nicht täusch. Das Haus der Heiler und das ist im Südosten. Die Priester und Totenwächter sind im Südwesten. Ja, jetzt gehen wir erst einmal. Wo gehen wir denn als erstes hin? Nach Lance. Sollen wir nach Lance schauen? Ja, wir haben aber nicht mal einen Kompass, nicht? Wir wissen ja nicht mal, wo Norden ist. Das kann doch nicht wahr sein. Meine Meinung kennst du ja schon. Karte, ja, wir haben nicht mal Karten von da. Das ist natürlich auch nicht so gut. Der arme Kerl kann einem leid tun. Jetzt müssen wir erst einmal Immer wieder das Gleiche. uns einmal kurz hinlegen. Halt, da ist schon belegt. Adanos möge dich schützen. Ja. Ich werd eher glücklicher, wenn ich Karten hätt. Denn ich hab keine Ahnung, wo Südwesten sein soll. Hey, du. Lass uns handeln. Hat denn der Karten? Das vergessene Tal der Erbauer, das wird was. 250. Die nehmen wir. Das ist nämlich zumindest schon mal ein kleiner Anhaltspunkt. So, schauen wir mal auf. Gut, also das ist die Karten. Und die blauen Punkte da drauf sind scheinbar die Dinger. Also die Häuser. Pass auf, da geht's zu die Piraten. Da waren wir schon in der Bibliothek. Pass auf, jetzt muss ich nochmal aufschauen. Ja, in drei Stück waren wir schon. Also oben ist die Bibliothek, der Canyon. Dann rechts ist der Sumpf, da waren wir schon im Sumpf drin und da, wo der Raven war, da waren wir auch schon drin. Dann müssten wir eigentlich nur noch da hinten runter. Da wollten wir eh schon mal umeinander gucken und rumschauen. Und das machen wir jetzt halt, weil wir in das Haus müssen. Den Lance, den können wir nachher auch noch suchen. Weil wir in den Sumpf bestimmt nochmal müssen. Ja, da oben sind wir schon mal gelaufen. Allerdings grad zur Brücken hin. Ja, in den Canyon müssen wir ja auch noch. Wir müssen ja die Orks weghauen, also die restlichen. Da sind ja noch ein paar Ork-Schamanen unterwegs. So, also da war die Bruck. Da waren mer schon mal. Und wenn ich mich nicht täusch, war da drüben ein Troll. Halt, das ist verkehrt. Jetzt müssen wir mal schauen, wo wir an Zaubersprüchen haben. Vielleicht haben wir irgendwas zum Schrumpfen. Haben wir sogar. Das ist ganz gut. Das setzen wir uns einmal auf 5. Und dann werden wir als Erstes die Snapper weghauen. Die werden wir wahrscheinlich wieder nicht treffen. Oh, doch. So, zwei kommen. Einer fallt obi. Lebt der noch? Weiß man nicht. Macht nix. Das war aber noch nicht alles, oder? Da war noch einer. Zwei. Oh, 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 da, jetzt haben wir mal mehr, ne? So, was ist jetzt mit der Show? Gut, Moment, ich seh nix von dem Gemüse. Okay, dann mal nochmal speichern. Schrumpfen, dann werden wir mal auf den Klangt das denn? Ja, können wir den... Oh, oh. Das ist vielleicht nicht so gut, wenn der kommt. Moment. Aua! Ja, können wir den irgendwie anvisieren? Ja. Jetzt hat. So, und jetzt haben wir Kontrolle mehr, jetzt haben wir einen kleinen Schimpansen. Ja, und das war's mit dem Troll. Sollte man mal schnell wieder heilen und das ganze Zeug da wegfuttern. Oh, das bringt, glaub ich, nix mehr. So, nochmal kurz speichern. Okay, hat denn der irgendwas bewacht, der Rummert? Tatsächlich, da ist ja noch irgendwas. Und da ist auch noch was. Lederbeutel. So, dann tät ich sagen, wir laufen mal den Weg da weiter. Mal schauen, wo er uns hinführt. Da war grad irgendwas. Ach so. Die stellen ja kein Problem mehr dar. Und da ist ein Haus. Ist denn das das schon? Es schaut danach aus. Halt. Na, das ist Snake, oder? Das müsste der blaue Punkt, müsste das sein.